Es kommt halt alles irgendwie wieder zurück, wo man aussendet, und darum sagt er da auch aufpassen, was du sagst, weil es kommt einfach zurück, oder? Und das Wort ist nicht nur das Laute, sondern auch, was man leislich sagt, auch was man ja, im Verborgenen mit sich redet, oder? Und ich meine, oder wie viel negative Gedanken oder wie viel Szenario hast du pro Tag in deinem Kopf, wo du mit irgendwelchen Menschen redest, die nicht einmal vor Ort sind, oder? Und das ist dann eigentlich auch, du begibst dich dann eigentlich auch in das Gefühl hinein, oder? Und das wird schlussendlich auch real, oder? Darum, das ist noch spannend, oder? Wenn man ja oftmals in seinem Kopf dann so sein eigenes Gespräch hat und denkt so, ja, eben, so, so und so wird es rauskommen, und dann kommt es ja oft dann genau so raus, oder? Dass dann der andere genauso reagiert, wie man sich ja selber schon weiß, dass er tut, oder? Und das dann auch wieder mit dem Glauben, dass man davon ausgeht, oder? Und die Welt bestätigt das, was du wirklich davon ausgehst, was du glaubst, das bestätigt die Welt. Oder darum sind halt Sachen, du kannst dich nicht belügen, oder? Du kannst dir, jetzt zum Beispiel auch bei den Affirmationen, du kannst dir die Affirmationen aufsagen, aber wenn sie nicht wahr anfühlen, dann bringen sie nichts. Aber wenn du dich Sachen kannst reinfühlen und es für dich stimmt, dann wird es dann auch wahr, oder? Und da bin ich jetzt auf Hochtouren am Testen. Vor allem eben am Schauen, wie ich denke. Ich merke es auch, oder? Wenn ich negativ denke, kann ich dann sehr schnell, oder jetzt am Freitag habe ich mir einen eigenen Stress gemacht und es sind mir so viele also Fehler passiert. Es ist einfach Zeug passiert, was mir sonst nicht passieren würde, oder? Weil ich mich selber innerlich gehetzt habe. Und das ist eben schon spannend. Und so Sachen merke ich halt einfach auch immer öfters, oder? Sachen, wo sonst einfach sind, wo der Mensch nicht überlegt, so, ja, warum ist denn das jetzt so? Aber mittlerweile weiss ich, okay, ich habe mich selber gestresst und jetzt habe ich eben eigentlich länger gehabt, schlussendlich, oder? Wahrscheinlich wäre es viel einfacher gewesen, hätte ich mich gar nicht gestresst. Und